Hallo liebe Freunde, ich habe so ein Squishy, das ist mega süß, das sage ich mega süß und mega süß, mega knuddelig und danach, aua, ich habe meinen Fuß angeschlagen an meinem Bett, aua, das hat mega weh getan, ja, das ist mega süß, erinnert mich an meine Katze und den zeige ich euch jetzt. Schaut mal, in meinem Bett liege ich gerade so einen süßen Squishy, der ist so süß. Wieso ist das so süß? Draußen herum ist er pink und hier ist er halt so weiß. Ja, ich weiß nicht, wieso die Farbe von meinen Fingern vorne pink sind. Ja, der ist mega süß. Ja, deswegen mega süß und mega flauschig. Ich habe den vorne mal gewaschen. Der klebt an der Wand. Also hier ist drin. Der klebt nicht mehr lange, weil ich bin mega oft jetzt gerade berührt. Aber wenn man ihn wieder wäscht, dann klebt er mega gut. Ich habe einmal 1 Minute hing da mal an der, hing da mal 1 Minute lang. Jetzt klebt er leider nicht mehr. Und morgen gehe ich in den Kindergarten. Ich gebe euch dann morgen Abend oder so ein Statement.